Mal durchlonnen. Nimm ich aa noch mit. So, auf jeden Fall haben wir diese Wächter da erledigt, gell? Um Gottes Willen. Eine ganze Armee derf von denen nicht kommen. So, jetzt muss ich wahrscheinlich da rein. Jetzt muss ich wahrscheinlich nicht da rein. Ja, wo dann hin? Was? Jetzt bin ich da mal gelaufen und komm da nicht rein. Bin ich blöd? Ach so, schau dir das an. Eine Leiter. Und da unten haben wir Lava schon. Jetzt übertreiben sie's aber, ha? Die Nazis. Also, uff komm ich nimmer. Ja, was ist denn das da? Hau mit dir. War ein guter Abflug. Ja gut, dann gehen wir halt da rein. Oh, eine Waffenkammer. Aber Munition hab ich vielleicht nur. Die brauch ich nicht. Und mein Panzerabwehrgeschütz behalt ich mir auch. Falls wieder ein paar Übersoldaten auftauchen. Oh, die Brücke des Todes, hä? Der ballert über mir. Aber gleich nimmer. Scheiße, ich brauch ein Medikit. Ganz dringend. Eins bloß. Ein bissel wenig für meinen Geschmack. Ja, wo lauf ich denn hin, hä? Muss ich da runter? Oder da hinten? Ja, was ist denn das da? Jetzt muss ich vielleicht doch runter. Scheiße. Das wird eine heiße Angelegenheit. Nicht, dass ich mir da meine Füße verprügel. Scheiße, wer war das? Da drüben ist nämlich ein Schalter schon. Die andere Richtung. Alter, bleib drin. Das ist nichts für euch. Das ist was für richtige Bayern. So, jetzt hab ich diese Plattform aktiviert. Ja, was haben wir denn da? Ach so. Grad ein Ballermann und ein Medikit. So, ich muss jetzt wieder drauf und dann kann ich da mal spazieren. In die nächste Höhle. Oder so. Vielleicht sollte ich nicht unbedingt durch die Lava laufen. Das ist eigentlich nicht so gesund. Ins deutsche Hirn. Schau das, jetzt bin ich da rum. So, was haben wir denn da jetzt? Oh. Ein Scharfschütze, ja? Alter, die Pflanzen. Schau das. Da sitzen die Herrschaften und halten ihr Maul. Jetzt brauch ich eigentlich mal wieder ein Medikit. Habts ihr was? Da hammer was. Öffnen Sie die automatische Tür. Die da. Die automatisch. Das heißt, ich muss irgendwo suchen. Wahrscheinlich mal wieder einen Schalter. Ja, wo geht's denn da hin? Oh Gott. Wieder zur Lava. Ja, bin ich da richtig da, ha? Alter. Eine heiße Angelegenheit. Oh Gott, mitten reingelaufen. Da hab ich's ein bissel zu eilig gehabt, ha? Und hab mir ein bissel die Haut verbrüht. Also so ganz leicht. Ui, geh bloß weg, Alter. Oh, Scheiße. Jetzt wird es auch noch komplizierter. Ja, pass auf. Jetzt kommt da irgendwo die Fontäne. Da is. Und dann kommt gleich die zweite. Das heißt, ich lauf jetzt halt ab durch die Mitte. Ja gut, sag das. War im Grunde halb so tragisch. So, Burm. Wo bleiben die Nazis? Ah, da sind sie, sag das. Hätt mich ja gewundert. Stillgestanden, Baby. So. Wer schreit? Sie. Nein, ich brauch keinen Helm. Den kann er behalten. So, wo soll denn dieser Schalter sein? Ach, da is einer. Sag das. Das Tor ist geöffnet. Das heißt, ich komm jetzt da durch und dann muss ich über die Brücke laufen. Ja, sag mal, ich muss ja da wieder unten durch, ha? Ja, da is zu. Ja, Scheißdreck. Oben drüber komm ich nicht. Das heißt, ich muss wieder durch die Lava durch. Ja gut, hilft nicht, gell? Muss ich eben da durch. Aber erst einmal speichern. Das Komische is, bei Gothic 3 tu ich nicht so oft speichern. Wo war denn die Fontäne? Da is. Ich lauf mal zu. Ab durch die Mitte. So, jetzt bin ich da rum. Und geh mal da hinten. Ein Sniper. Brauch ich das, ha? Ja, was is denn das da? Jump and Run Zeit. Jetzt möcht er wahrscheinlich, dass ich irgendwie auf die andere Seite nochmal komm. Und das Gute dran is, unser Kerl springt nicht besonders weit. Au, eine kleine Verstauchung. Oida, geh bloß weg jetzt. Ja, do kumm ich doch gar net hervor, oder? Aber ich seh eine Leiter. Oh Gott, mitten eingesprungen. Gleich nochmal. Wo es jetzt hingeht, weiß ich ja. Jetzt spring ich da mit. Ja, scheiße. Da war ich mal wieder zu eilig unterwegs, gell? So, dann spring ich da mit. Und dann hurtig auf die andere Seite. Jetzt halt. Bissel warten. Jetzt halt. Ja, wo is das? Jetzt bin ich wieder in Sicherheit. Alarm! Den gibt's halt net. Bleib drüben. Ja, schau dir mal das an. Ein Paradies für mich. Aber ich bin net auf der Seite, gell? Scheiße. Ein Übersoldat. Allerdings hab ich noch meinen großen Ballermann. Der lernt mich gleich kennen. War ein Treffer. Oh. Das war ebenfalls ein Treffer. Na, sag mal. Der steht noch. Ich allerdings gleich nimmer. Ja, wo is denn der? Ja, sag mal. Is der was Besseres, hä? Weil er nicht umfällt. Jetzt liegt er. Das wird ja noch schöner, gell? Ja, was is denn jetzt los? Hier. Dieser Pappenheimer. Ach so, versteh schon. Und das is sei Zuhause, ja? Sei Stall. Weg das, jetzt hab ich wieder volle Energie. Und spring jetzt um mich. Jetzt müssen die doch bald im Tempel drin sein, oder?